Musik Er reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Team, er hat den Namen wohl in dem Arm, er lasst ihn sicher, er hält ihn wahr. Ich freue mich, dass ich Sie wieder begrüßen darf, hier in diesem schönen Lokal von unserem charmanten Wirt, Bernd Jopp. Ich freue mich, dass Sie da sind und Interesse zeigen, da sind wir sehr dankbar. In dieser Saison werde ich Ihnen übrigens drei sehr interessante Autoren präsentieren und eine klasse Autorin, es sind tolle Themen, freuen Sie sich. Jedoch fangen wir an mit großen Gedichten, die dramatische Geschichten erzählen. Balladen, längere Gedichte, also Erzählgedichte, die besondere Ereignisse darstellen, meist schicksalshafte Begegnungen mit Auseinandersetzungen oder Geheimnisvolles, Tragisches und Unerklärtes. Bekannt aus dieser Zeit ist auch noch, es waren zwei Königskinder, die hatten einander so lieb, sie konnten zusammen nicht kommen, das Wasser war viel zu tief. Das Wasser war viel zu tief. Nun liest Ihnen Anke Katterfeld eine Geschichte aus dieser Zeit vor. Die zwölf ermordeten Frauen. Schön Heinrich, der wollte spazieren gehen, Schön Ennelein wollte wohl mit ihm gehen. Als sie eine Weile gegangen waren, trafen sie eine schöne grüne Wiese an. Er breit sein Mantel wohl auf das Gras und Bad, dass sie sich niedersaß. Schön Heinrich legt seinen Kopf auf ihren Schoß, mit heißen Tränen sie ihn begoss. Weinst du um deines Vaters gut oder weinst du um deinen stolzen Mut oder bin ich dir nicht gut genug? Ich weine nicht um meines Vaters gut, auch nicht um meinen stolzen Mut. Schön Heinrich, ihr seid mir schon gut genug. Ich weine nur um jene Elfjüngferlein, die dort mit einem gar sondern Schein in hoher grüner Tanne seien. Ach, siehst du dort elf Jüngferlein, so wiss, das sind meine Weiberlein und du sollst strax die zwölfte sein. Ach, soll ich strax die zwölfte sein, verleihe mir noch drei Schreilein. Den ersten Schrei, den sie tat. Da rief sie Gott im Himmel an. Ach, lieber Gott im Himmel, komm Walde, sonst bleibt mein Leben im Walde. Den zweiten Schrei, den sie tat, da rief sie ihren Vater an. Ach, lieber Vater, komm Walde, sonst bleibt mein Leben im Walde. Den dritten Schrei, den sie tat, da rief sie ihren Bruder an. Ach, lieber Bruder, komm Walde, sonst bleibt mein Leben im Walde. Der Bruder saß bei Bier und Wein, da fuhr der Schrei zum Fenster hinein. Ach, Kinderlein, höre, groß und klein, es ist, als hört ich mein Schwesterlein schreien. Er hatte das Wort kaum ausgesagt, Schön Heinrich schon in der Türe stand. Schön Heinrich, wovon sind deine Schuhe so rot, als wären sie gefärbt mit rotem Blut? Ei, sollten meine Schuhe nicht blutig sein, ich habe geschlachtet ein Täubelein. Das Täubelein, das du geschlachtet hast, hat meine Mutter zur Welt gebracht. Sie hat's erzogen mit Milch und Wein, das ist mein jüngstes Schwesterlein. Schön Ennelein kriegte ein schönes Kram, Schön Heinrich, der kam aufs höchste Rat. Schön Ennelein klangen die Glocken nach und Schön Heinrich schrien die Raben nach. Ein Wänkelsänger in Wien im 17. Jahrhundert, Pestzeit, war der liebe Augustin. Blieb nur Freund Augustin immer bereit, lustig zu sein in schrecklicher Zeit. So hieß es. Dieser Kauz widmete der Seuche ein Totentanzlied, das ihn für alle Zeit berühmt machte und so endet. Jeden Tag war sonst ein Fest, jetzt aber haben wir die Pest. Nur ein großes Leichen-Nest, das ist der Rest. Oh, du lieber Augustin, leg nur ins Grab dich hin. Oh, du mein herzliches Wien, alles ist hin. Wahr ist, dass der Augustin sehr viel getrunken hat. Und eines Tages lag er sturzbetrunken in der Gosse und die Leichenaufsammler haben ihn ebenfalls aufgekarrt und in so ein Leichen-Nest geschmissen. Auf dem Bild sind die Leichen ja sehr schön gezeichnet, aber vergessen Sie nicht, das waren Pestleichen mit Geschwören. Und der Mann wachte morgens auf mit so einem Kopf inmitten dieser ganzen toten Gesellschaft, krabbelte raus, aber es ist in nichts passiert. In den Werken geht es stets um Genuss, um Feiern und Tanzen, Erotik und immer wieder heißt es, das Leben ist zu kurz, mach das Beste daraus. Martin Opitz beschreibt in seinem namensgebenden Gedicht Carpe Diem 1624 dieses Motiv. Ich empfinde fast ein Grauen, dass ich, Plato, für und für bin gesessen über dir. Es ist Zeit, hineinzuschauen und sich bei den frischen Quellen in dem Grün zu ergehen, wo die schönen Blumen stehen und die Fischernetze stellen. Wozu dient das Studieren als zu lauter Ungemach? Unterdessen läuft der Bach unseres Lebens, das wir führen, ehe wir es inne werden, auf ihr letztes Ende hin. Dann kommt, ohne Geist und Sinn, dieses alles in die Erden. Holler, Junger, geh und frage, wo ist der beste Trunk? Wo mag er sein? Nimm den Krug und fülle Wein. Alles Trauern, Leid und Klage, wie wir Menschen täglich haben, ehe uns Kloto fortgeschafft, will ich in den süßen Saft, den die Traube gibt, verkraben. Kaufe gleichfalls auch Melonen und vergiss des Zuckers nicht, schaue nur, dass nichts gebricht. Jeder mag der Heller schonen, der bei seinem Gold und Schätzen tolle Sicht zu kränken pflegt und nicht satt zu Bette legt. Ich will, weil ich kann, mich letzen. Bitte, meine guten Brüder, auf die Musik und ein Glas, kein Ding schickt sich, düngt mich Bast, als gut Trank und gute Lieder. Lass ich gleich nicht viel zu erben, also hab ich edlen Wein, will mit anderen lustig sein, muss ich gleich alleine sterben. Die Bürgschaft mussten wir alle auswendig lernen, ne? Da stehen sich Gut und Böse gegenüber und beginnt mit der Strophe. Zu Dionys, den Tyrannen, schlich Damon, den Dolch im Gewalde. Ihn schlugen die Häscher im Wandel. Was wolltest du mit dem Dolche sprich, entgegne dem Finster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien, das sollst du am Kreuze bereuen. Also, übrigens, Wilhelm Busch hat die Bürgschaft auch schon mal ein bisschen anders gemacht. Zu dir hast du den Tyrannen schlich, Mörs, den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Wande. Was wolltest du mit dem Dolche sprich, entgegne dem Finster der Wüterich. Na, das wird doch den Herrn Tyrann nicht verschlage, wenn ihm ein Dolch will zum Schleife tragen. Jaja, man kann alle Handmachen draus, gell? Oh, schaurig ist's übers Moor zu gehen, wenn es windelt vom Heiderauche, sich wie Phantome die Dünste drehen und die Ranke häkelt am Strauche. Unter jedem Tritte ein Quellchen springt, denn an der Spalte es zischt und singt, oh, schaurig ist's übers Moor zu gehen, wenn das Röhricht knistert im Hauche. Manche Balladen sind kritisch gegenüber Ungerechtigkeit. Sie sind politisch und es geht um soziale Missstände und Ungerechtigkeit gegenüber ausgebeuteten Menschen wie bei Heinrich Heines die schlesischen Weber im düstern Auge keine Träne. Sie sitzen am Webstuhl und fletschen die Zähne. Deutschland, wir weben dein Leichentuch. Wir weben hinein den dreifachen Fluch. Wir weben. Wir weben. Ein Fluch dem Gott, zu dem wir gebeten, in Winters Kälte und Hungers möten. Wir haben vergebens gehofft und geharrt. Er hat uns geäfft und gefoppt und genarrt. Wir weben. Wir weben. Ein Fluch dem König, dem König der Reichen, dem unser Elend nicht konnte erweichen, der den letzten Groschen von uns erpresst und uns wie Hunde erschießen lässt. Wir weben. Wir weben. Ein Fluch dem falschen Vaterlande, wo nur Gedeihen Schmach und Schande, wo Fäulnis und Moder den Wurm erquickt. Wir weben. Wir weben. Das Schiffchen fliegt, der Webstuhl kracht. Wir weben emsig Tag und Nacht. Alt Deutschland, wir weben dein Leichentuch. Wir weben hinein den dreifachen Fluch. Wir weben. Wir weben. Wir weben. Die Merkmale einer Ballade, so versteht man es in Deutschland, sind stimmungsvolle Gedichte, allerdings mit lebendigen, spannenden Dialogen ausgestattet wie ein Schauspiel. und doch ist es eine Erzählung mit einem sich dynamisch entwickelnden dramatischen Geschehen, das in einen Höhepunkt gipfelt. Ein sehr gutes Beispiel sind Die Füße im Feuer von Konrad Ferdinand Mayer, 1864, der Erstdruck. Wild zuckt der Blitz, im fahlen Lichte steht ein Turm, der Donner rollt, ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab, springt ab und pocht ans Tor und lernt, sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest, ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor, ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs als Kurier geschickt nach Niem Herbert mich ihr kennt des Königs Rock Es stürmt mein Gast bist du dein Kleid was kümmert's mich tritt ein und wärme dich ich sorge für dein Tier Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnenseil von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt und je nach Flackern und je nach seines Flackerns launenhaften Licht droht hier ein Huguenot in Harnisch dort ein Weib ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnbild der Reiter wirft sich in den Sessel vor den Herd und starrt in dem lebendgen Brand er brültet Gaff Leis sträubt sich ihm das Haar erkennt den Herd den Saal die Flamme zischt zwei Füße zucken in der Glut den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin mit Linnen blendend weiß das Edelmäglein hilft ein Knabe trug den Krug mit Wein der Kinder Blick hängt schreckens starr am Gast und hand am Herd entsetzt die Flamme zischt zwei Füße zucken in der Glut verdammt dasselbe Wappen dieser selbe Saal drei Jahre sind's auf einer Hugenotten Jagd ein fein hals stark Weib wo steckt der Junker sprich sie schweigt bekenn sie schweigt gib ihn heraus sie schweigt ich werde wild der stolz ich zerre das Geschöpf die nackten Füße pack ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut gib ihn heraus sie schweigt sie windet sich saßt du das Wappen nicht am Tor wer hieß dich hier zu Gaste gehen dummer Narr hat er nur einen Tropfen Bluts erwürgt er dich eintritt der Edelmann du träumst zu Tischegast da sitzen sie die drei in ihrer schwarzen Tracht und er doch keins der Kinder spricht das Tischgebet ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an den Becher füllt und übergießt er stürzt den Trunk springt auf Herr gebt jetzt mir meine Lagerstatt müde bin ich wie ein Hund ein Diener leuchtet ihn doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüsternd in des Vaters Ohr dem Diener folgt er traumend in das Turn gelacht fest riegelt er die Tür er prüft Pistol und Schwert gelb pfeift der Sturm die Diele bebt die Decke dröhnt die Treppe kracht dröhnt hier ein Tritt schleicht dort ein Schritt ihm täuscht das Ohr vorüber wandelt mit der Nacht auf seinen Liedern lastet Blei und schlummernd singt er auf das Lager draußen glätschert Regenflut er träumt gestehe sie schweigt gib ihn heraus sie schweigt er zerrt das Weib zwei Füße zucken in der Glut auf sprüht und zischt ein Feuer mehr ein Feuer mehr das ihn verschlingt er wach du solltest längst von hinnen sein es tagt durch die Tapetentür in das Gemach gelangt vor seinem Lager steht des Schlosses Herr er graut dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust das Haar sie reiten durch den Wald kein Lüftchen regt sich heut zersplittert liegen Äste Trümmer quer in Pfad die frühsten Vöglein zwitschern halb im Traume noch friedselige Wolken schwimmen durch die klare Luft als kehrten Engelheim von einer Nächt gen wacht die dunklen schollen atmen kräftgen Erdgeruch die Ebene öffnet sich im Felde geht ein Pflug der Reiter lauert aus den Augenwinkeln Herr ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst dass ich dem größten König eigen bin lebt wohl auf nimmer wieder sehen der andere spricht du sagst dem größten König eigen heute war sein Dienst mir schwer gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst mein ist die Rache spricht Gott der Wirtin Töchterlein von Ludwig Uhland 1808 es zogen drei Burschen wohl über den Rhein bei einer Frau Wirtin da kehrten sie ein Frau Wirtin hat sie gut Bier und Wein wo hat sie ihr schönes Töchterlein mein Bier und mein Wein ist frisch und klar mein Töchterlein liegt auf der Totenbar und als sie traten zur Kammer herein da lag sie in einem schwarzen Schrein der erste der schlug den Schleier zurück und schaute sie an mit traurigem Blick ach lebtest du noch du schöne Meid ich würd dich lieben von dieser Zeit der zweite deckte den Schleier zu und kehrte sich ab und weinte dazu ach dass du liegst auf der toten bar ich hab dich geliebt so manches Jahr der dritte hob ihn wieder sogleich und küsste sie an den Mund so bleich dich lieb ich immer dich lieb ich noch heut und werd dich lieben in Ewigkeit hören sie Nils Randers von Otto Ernst 1901 wurde es bereits abgedruckt in der Zeitschrift für den deutschen Unterricht Nils Randers krachen und heulen und berstende Nacht dunkel und Flammen in rasender Jagd ein Schrei durch die Brandung und brennt der Himmel so sieht man's gut ein Wrack auf der Sandbank noch wiegt es die Flut gleich holt es der Abgrund Nils Nils verschollen verschollen ist Uwe schon mein Uwe mein Uwe Nils tritt auf die Brücke die Mutter ihn nach er weist nach dem Wrack und spricht gemach und seine Mutter nun springt er ins Boot und mit ihm noch sechs hohes hartes Friesengewächs und schon sausen die Ruder Boot oben Boot unten ein Höllentanz nun muss es zerschmettern nein es blieb ganz wie lange wie lange mit feurigen Geißeln peitscht das Meer die menschenfressenden Rosse daher sie schnauben und schäumen wie hechelnde Hass sie zusammen zwingt eins auf den Nacken des anderen springt mit stampfenden Hufen drei Wetter zusammen nun brennt die Welt was da ein Boot das Landwärts fährt sie sind es sie kommen und Auge und Ohr ins Dunkel gespannt still ruft da nicht einer der schreit durch die Hand sagt Mutter es ist Uwe ein bekannter Benkel sang mit schrägem rein von 1849 wurde zum Volks- und Küchenlied und ist bis heute bekannt geblieben Sabinchen Sabinchen war ein Frauenzimmer da weigertugendhaft sie diente treu und redlich immer bei ihrer Diensterschaft da kam aus treuen brezen ein junger mann daher der wollte gern Sabinchen besitzen und war ein Schuhmacher sein geld hat er versprochen im schnaps und auch in Bier da kam er zu Sabinchen gelaufen und wollte welches von ihr sie konnte ihm keins geben da stahl er auf der stell von ihr guten Dienstherren schafft sechs silberne Bierlöffel jedoch nach 18 Wochen da kam der Diebstahl raus da jagte man mit Schimpf und Schande Sabinchen aus dem Haus sie rief verfluchte Schuster du rabenschwarzer Hund da nahm er sein Rasiermesser und schnitt ihr ab den Schlund das Blut zum Himmel spritzte Sabinchen fiel gleich um der böse Schuster aus treuen Britzen der stand um sie herum in einem dunklen Loch bei Wasser und bei Brot da hat er endlich eingestanden die grausige Moritod und die Moral von der Geschichte traut keinem Schuster nicht der Krug der geht so lange zu Wasser bis dass der Henkel bricht der Henkel ist zerbrochen er ist für immer ab und unser Schuster muss nun sitzen bis an sein kühles Grab Hören Sie von Ringenatz die Weihnachtsfeier des Seemanns Kuddel Dattel Du Die Springburn hatte festgemacht am Petersen Sky Kuddel Dattel Du lummte an Land durch den Freihafen und die stille heilige Nacht und am Zollwächter vorbei er schwenkte einen Bananensack in der Hand damit wollte er dem Zollmann den Schädel spalten wenn er es wagte ihn anzuhalten da flohen die zwei voreinander mit drohenden Regen aber auf einmal trafen sie sich wieder beide im König von Schweden Dattel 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 Braut liebte die Männer vom Meere denn sie stammte aus Bayern und jetzt war sie bei einer Abortfrau in der Lehre und bei ihr wollte Kuddel Dattel Du Weihnachten feiern im König von Schweden war Kuddel bekannt als Krakeler deswegen begrüßte der Wirt ihn freundlich Hallo Old Sailor Dattel Du liebte solche freie und herzhafte Rede deswegen beschenkte er gleich den König von Schweden er schenkte ihm Feigen und sechs Stück Kolibri und sagte da nimm du Affe Dattel Du sagte nie sieh er hatte auch Wanzen und eine Masse chinesischer Tassen für seine Braut mitgebracht aber nun sangen die Gäste stille Nacht heilige Nacht und da schenkte er jedem Gast eine Tasse und behielt für die Braut nur noch drei aber als er sich später mal darauf setzte gingen auch diese versehentlich noch entzwei ohne dass sich Dattel Du verletzte und ein Mädchen nannte ihn Trunken Bold und schrie er habe sie an die Beine geneckt aber Dattel Du zahlte alles im englischen Pfund in Gold und das Mädchen steckte im Christkonfekt still in die Taschen und lächelte hold und goss noch Geneva zu dem Gilker mit Rom in den Sekt Dadel Du dachte an die wartende Braut aber es hat nicht sein gesollt denn nun sangen sie wieder so schön und so laut und Dadel Du hatte die Wanzen noch nicht verzollt deshalb zahlte er alles im englischen Pfund im Bund und das war alles wie Traum plötzlich brannte der Weihnachtsbaum plötzlich brannte das Sofa und die Tapete kam eine Marmorplatte geschwirrt rannte der große Spiegel gegen den kleinen Wirt und die See ging hoch und der Wind wehte Dadel Du wandte mit einer blutigen Nase nicht mit seiner eigenen hinaus auf die Straße und eine höhnische Stimme hinter ihm schrie sie Dadel sing und links und rechts schwirrten Kolibri die Weihnachtskerzen im Pavillon an der Mattenwiete erloschen die alte Abortfrau begab sich zur Ruhm draußen stand Dadel Du und suchte für alle Fälle nach einem Groschen da trat aus der Tür seine Braut und weinte laut warum er so spät aus Honolulu käme ob er sich gar nicht mehr schäme und klappte die Türe wieder zu an der Tür stand für Damen es dämmerte langsam die ersten Kunden kamen und stolperten über den schlafenden Dattel Tod Die Balladenkunst die während des Nationalsozialismus gepflegt und verbreitet wurde vornehmlich von Boris von Münchhausen und seinem Kreis trug dazu bei dass nach 1945 die ganze Gattung in Misskredit geraten war Boris von Münchhausen der Bauern aufstand die Glocken stürmten vom Bernwartssturm der Regen durchrauschte die Straßen und durch die Glocken und durch den Sturm gelte des Urhorns blasen das Büffelhorn das lange geruht Veit Stossberg nahm's aus dem der Lade das alte Horn es brüllte nach Blut und wimmerte Gott Gnade Ja Gnade dir Gott du Ritterschaft der Bauer stund auf im Lande und tausendjährige Bauernkraft macht Schild und Scherpe zu Schande die Klingsburg hoch am Berge lag sie zogen hinauf in Waffen auframmte der Schmied mit einem Schlag das Tor das erfrohnend geschaffen dem Ritter fuhr ein Schlag ins Gesicht und ein Spaten zwischen die Rippen erbrachte das Schwert aus der Scheide nicht und nicht den Fluch über den Lippen aufrauschte die Flamme mit aller Kraft brach Balken Bogen und Bande ja Gnade dir Gott du Ritterschaft der Bauer stund auf im Lande Anne Katerfeld liest Brigitte B. von Frank Redekind ein junges Mädchen kam nach Baden Brigitte B. war sie genannt fand Stellung dort in einem Laden wo sie gut angeschrieben stand die Dame schon ein wenig älter war dem Geschäfte zugetan der Herr ein höherer Angestellter der königlichen Eisenbahn die Dame sagt nun eines Tages wie man zur Nacht gegessen hat nimm dies Paket mein Kind und trage es zu der Baronin vor der Stadt auf diesem Wege auf diesem Wege traf Brigitte jedoch ein Individuum das hat an sie nur eine Bitte wenn nicht dann bringe er sie um Brigitte völlig unerfahren gab sich ihm mehr aus Mitleid hin drauf ging er fort mit ihren Waren und ließ sie in der Lage drin sie konnte es anfangs gar nicht fassen dann lief sie heulend und gestand dass sie sich hat verführen lassen was die Madame begreiflich fand das aber dabei die Turnüre für die Baronin vor der Stadt gestohlen worden sei das schnüre das Herd ihr ab sie hab sie satt Brigitte warf sich vor ihr nieder sie sei gewiss nicht mehr so dumm den Abend aber schlief sie wieder bei ihrem Individuum und als die Herrschaft dann im Pfingsten ausflog mit dem Gesang Verein lud sie ihn ohne die geringsten Bedenken abes zu sich ein dort ließ er sich alles zeigen den Schreibtisch und den Kassenschrank macht die Papiere sich zu eigen und sollt ihr nicht mal mehr den Dank Brigitte als sie nun gesehen was ihr geliebter angericht entwich auf unhörbaren Zähnen dem Ehepaar aus dem Gesicht vorgestern hat man sie gefangen es lässt sich nicht erzählen wo dem Jüngling der die Tat begangen dem ging es gestern ebenso wunderbar sie merken es ist eine große Ähnlichkeit mit dem Sabinchen vorhanden von der Geschichte her Die Helden des Kabarett Liedes der 20er Jahre sind vielfach die von der Gesellschaft ausgestoßenen die Vagabunden die Dirnen Kriminellen die Soldaten Matrosen und so weiter gleichzeitig aber auch die Bürger zum Beispiel bei Klabunt Ringelnatz und Kästner von Kästner das ist das Verhängnis zwischen Empfängnis und Leichen Begängnis wer weiß nichts als Bedrängnis jetzt kommt nochmal von Anke die sachliche Romanze von Erich Kästner Erich Kästner aus 1928 sachliche Romanze konstatiert die Lehre einer Beziehung die man für einen sicheren Besitz hält als sie einander acht Jahre kannten und man darf sagen sie kannten sich gut kam ihre Liebe plötzlich abhanden wie anderen Leuten Stock und ruht sie waren traurig betrugen sich heiter versuchten küsse als ob es nichts sei und sehen sahen sich an und wussten nicht weiter da weinte sie schließlich und er stand dabei vom Fenster aus konnte man schiffen winken er sagte es wäre schon viertel nach vier und zeit irgendwo kaffee zu trinken nebenan übte ein mensch klavier sie gingen ins kleinste kaffee am ort und rüten in ihren tassen am abend saßen die immer noch dort sie saßen allein und sie sprachen kein wort und konnten es einfach nicht fassen wolf biermann ermutigung du lass dich nicht verhärten in dieser harten zeit die allzu hart sind brechen die allzu spitz sind stechen und brechen ab sogleich du lass dich nicht verbittern in dieser bitteren zeit die herrschenden erzittern sitzt du erst hinter gittern doch nicht vor deinem leid du lass dich nicht erschrecken in dieser schreckens zeit das wollen sie doch bezwecken was wir die waffen strecken schon vor dem großen streit du lass dich nicht verbrauchen gebrauche deine zeit du kannst nicht untertauchen du brauchst uns und wir brauchen gerade deine heiterkeit wir wollen es nicht verschweigen in dieser schweigezeit das grün bricht aus den zweigen wir wollen das allen zeigen dann wissen sie bescheid dann nach von Kurt Tucholsky es wird nach einem happy end im film gewöhnlich abgeblend man sieht bloß noch in ihre lippen den händen seinen schnurrbart stücken da hat sie nur den gentleman na und denn denn gehen die beiden brav ins Bett naja das ist ja auch ganz nett aber manchmal möchte man doch jern wissen was tun sie wenn sie sich nicht kissen die können ja doch nicht immer pennen na und denn denn säuselt im Kamin der Wind denn kriecht das junge Paar ein Kind dann kocht sie Milch die Milch läuft über dann macht er Krach dann wehen sie drüber denn wollen sich beide jenzlich trennen na und denn denn ist das Kind nicht offen dann denn bleiben die beiden doch zusammen denn quälen sie sich noch manche Jahre er will noch was mit blonde Haare vorn doof und hinten in na und denn denn ist das Kind nicht mehr denn sind sie alt der Sohn haut ab der Olle macht nur auch bald schlapp vergessen Kunst und Schnurrbart Zeit ach Menschens Kind wie lichtet weit wie der noch scharf auf muttern war das ist schon beinahe nicht mehr wahr der olle Mann denkt so zurück was hat er nur von seinem Glück die Ehe war zum höchsten Teil verbrühte Milch und Langeweile und darum wird beim Happy End im Film gewöhnlich abgebrennt was Ernstes von Walter Mehren die Sühne Auch ihn hat eine Mutter einst getragen dafür trug er ein Schild ich bin ein Jud sie schworen man hörte straßenweit sein klagen zum Stein erweichen mir geht's gut doch die schreie ihre Ruhe raubten machten sie ihn im Walde ungeschehen was ihm geschah das konnte er nicht behaupten und sie meinten sie meinten der Wald werde es schon nicht sehen auch sie hat eine Mutter eins getragen und taten sehr erstaunt er war doch bloß ein Jud sie ließen flammende Proteste jagen in alle Welt seht her wie wir uns plagen um seinet willen er aber schweigt und ruht doch da die anderen sich nichts wissen machten da sperrten sie noch hunderttausend ein und machten ungeschehen was die sich dachten und sie lachten Gott können von uns aus in Teufels Namen den toten Juden verzeihen sehr bekanntes Berthold Brechts Ballade von den Abenteuern von Sonne krank und ganz vom Regen zerfressen geraubtem Lorbeer im zerrauftem Haar hat er seine ganze Jugend nicht ihre Träume vergessen lange das Dach nie den Himmel der darüber war o ihr die ihr aus Himmel und Hölle vertrieben ihr Mörder denen viel Leides geschah warum seid ihr nicht im Schoß eurer Mutter geblieben wo es Stille war und man schlief und man da war er aber sucht noch in den absintenden Meeren wenn er schon seine Mutter vergisst grinsend und fluchend und zuweilen nicht ohne zehren immer das Land wo es besser zu leben ist schlendernd durch Höllen und gepeitscht durch Paradiese still und grinsend vergehen gesichts träumt träumt er gelegentlich von der kleinen Wiese mit blauem Himmel drüber und sonst nichts der Revoluzer von Erich Müsams aus 1907 war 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 einmal ein Revoluzer im Zivilstand Lampenputzer ging im Revoluzer Schritt mit den Revoluzern mit und er schrie ich Revoluzer und die Revoluzer Mütze schob er auf das linke Ohr kam sich höchst gefährlich vor doch die Revoluzer schritten mitten in der Straße mitten wo er ansonsten unverdruss alle Gaslaternen gutzte sie vom Boden zu entfernen rupfte man die Gaslaternen aus dem Straßenpflaster aus sechstes Barrikadenbaus aber unser Revoluzer schrie ich bin der Lampen putzert dieses guten Leuchtelichts bitte bitte tut ihm nichts wir wenn wir ihnen das Licht ausdrehen kann kein Bürger nichts mehr sehen lasst die Lampen stehen ich bitte denn sonst spiel ich nicht mehr mit doch die Revoluzer lachten und die Gaslaternen krachten und der Lampenputzer schlich fort und weinte bitterlich dann ist er zu Hause geblieben und hat dort ein Buch geschrieben nämlich wie man revoluzzt und dabei doch noch Lampen putzt Büter Gras die Ballade der Schwarzen Wolke 1960 Im Sand, den die Maurer gelassen hatten, brütete eine Henne. Von links, von dort kam auch immer die Eisenbahn, zog auf eine schwarze Wolke. Makellos war die Henne und hatte fleißig Kalk gegessen, den gleichfalls die Maurer gelassen hatten. Die Wolke aber näherte sich selber, ging von sich aus und blieb dennoch geballt. Ernst und behutsam ist das Verhältnis zwischen Henne und ihren Eiern. Als die schwarze Wolke über der makellosen Henne stand, verriet sie die Wolken verhalten. Doch es verhielt auch die Henne, wie Hennen verhalten, wenn über ihnen Wolken verhalten. Dieses Verhältnis aber bemerkte ich, der ich hinter dem Schuppen der Maurer stand. Nein, fuhr kein Blitz aus der Wolke und reichte der Henne die Hand. Kein Habicht nicht, der aus der Wolke in makellos Federn fiel, von links nach rechts, wie es die Eisenbahn tat, zog hin die Wolke, verkleinerte sich. Und niemand wird jemals gewiss sein, was jenen vier Eiern unter der Henne, unter der Wolke, im Sand der Maurer geschah. Anke liest noch Hans-Magnus Enzensberger, die Visite, das ist auch schön. Als ich aufsah von meinem leeren Blatt, stand der Engel im Zimmer. Ein ganz gemeiner Engel, vermutlich unterste Schar. Sie können sich gar nicht vorstellen, sagte er, wie entbehrlich sie sind. Eine einzige unter 15.000 Schattierungen der Farbe Blau, sagte er, fällt mehr ins Gewicht der Welt als alles, was sie tun oder lassen. Gar nicht zu reden vom Felsspat und von der Magellanschen Wolke. Sogar der gemeine Froschlöffel, unscheinbar wie er ist, hinterließ es eine Lücke. Sie nicht. Ich sah es seinen hellen Augen an. Er hoffte auf Widerspruch, auf ein langes Ringen. Ich rührte mich nicht. Ich wartete, bis er verschwunden war, schweigend. Noch ein kleines Gedicht von Mascha Kaleko, ganz tolle Schriftstellerin. Chinesische Legende. Hoch auf dem Felsen, abgeschieden, lebt der Alte und sein Sohn. In stiller Eintracht, wohl zufrieden. Da lief den beiden das Pferd davon. Der Nachbar, nach geraumer Frist, kam, den Verlust mit zu beklagen. Da hörte er den Alten fragen. Wer weiß, ob dies ein Unglück ist. Und bald darauf, im nahen Walde, vernahmen sie des Pferdes Tritt. Das kam und brachte von der Halde ein Rudel wilder Rosse mit. Der Nachbar, schon nach kurzer Frist, pließ den Gewinn nach Menschenweise. Da lächelte der Alte leise. Wer weiß, ob das ein Glücksfall ist. Nun ritt der Sohn die neuen Pferde. Sie flogen über Stock und Stein. Ihr Hof berührte kaum die Erde. Da stürzte er und brach ein Bein. Der Nachbar, nach geraumer Frist, kam, um das Leid mit ihm zu tragen. Da hörte er den Alten fragen. Wer weiß, ob dies ein Unglück ist. Bald dröhnt die Trommel durch die Gassen. Es ist die Kriegsproklamation. Ein jeder muss sein Land verlassen. Jedoch nicht des alten Lama-Sohn. Das ist das nicht. Es war das nicht. Das ist das nicht. Vielen Dank.